Ja, mir machen heit Bufesen. Das ist eine ganz wunderliche Speise vielleicht, aber eigentlich ist es ein bäuerliches Fastfood. Das heißt, es geht ganz schnell zum Kochen. Es ist ein bissel Restelverwertung, wenn man gar ein wenig Milch über hat oder ein Ei noch übrig hat. Oder mir ist es oft so, dass ich ein Ei hat ein wenig am Bäcker, wenn ich es vom Hähnerstall hole, oder ist ein wenig angebrochen, dann hab ich so ein Restel von einem Ei halt da und dann kann man ganz schnell eine Nachspeise oder Hauptspeise eigentlich zaubern, wenn man vorher noch Suppen macht. Und das Besondere ist einfach das Buwedel, die Zwetschgenmarmelade, das ist das, was auch ein wenig das Komische ist, aber das ist nichts anderes als eine Zwetschgenmarmelade, wobei man ganz wenig Zucker nimmt oder je nachdem, wie halt die Früchte sind, es sollen recht reife Zwetschgen sein, das man auf längere Zeit ganz langsam einkocht und das ist halt richtig ein dunkles, geschmackiges Marmelade und das schmeckt halt richtig intensiv nach Zwetschgen. Man nimmt einfach ein Brot, was vielleicht nimmer grad frisch ist, das sollte eigentlich ruhig ein, zwei Tage alt sein. Oder wenn man jetzt einen Allerheiligenstritzel hat, der einfach weitergehört und wenn man nicht, ja, der nimmer so prickelnd ist, dann schneidet man da zwei dünne Scheiben auf, man bestreicht dann das richtig gut mit Bowedelmarmelade, setzt eben die wie ein Sandwich zusammen und dann tut man in ein extra Schüssel ein wenig Milch und ein Eier verquirlen, eine Prise Salz gehört immer dazu. Ein Salz ist so ein bissel, hebt den Geschmack raus. Und dann tut man dieses Brot in diesem Eier-Milch-Gemisch einfach wenden und dann tut man das ausserbacken in einem Fett. Das ist relativ eine schnelle Geschichte, auf beidseitig ausserbrutzeln, dass es halt schön bräunlich wird, und dann tut man es ein bissel auf einen Küchenkrepp abtropfen und dann mit Staubzucker bestreuen und so kann man das servieren. Also das geht relativ zackig. Drum, bäuerliches Fastfood.